fürchtet sich nicht, sie geht ganz nah ran, sie schaut ihnen ins Gesicht. Sie lockt sie mit Tricks, gewinnt ihr Vertrauen, nur manchmal wird's auch nix. Doch irgendwann klappt es dann. Anna und die wilden Tiere, Anna und die wilden Tiere, Anna und die wilden Tiere, geht ganz nah ran, ganz nah ran. Heute geht es ganz besonders wild los. Hallo Leute, schaut mal, das hier ist Nati. Ist die nicht super süß? Hunde gehören ja zu unseren liebsten Haustieren. Aber heute geht es gar nicht um Nati, tut mir leid, sondern um den afrikanischen Wildhund. Den könnte ich nicht so in den Arm halten und mit ihm spielen, das wäre saugefährlich. Leider ist er vom Aussterben bedroht. Warum, das erfahrt ihr heute in der Sendung. Aber jetzt gibt es die ersten Infos. Mit diesen Hunden kann man nicht Gassi gehen. Sie machen auch nicht Platz oder geben Pfötchen. Es sind afrikanische Wildhunde, so gefährlich wie Raubkatzen und reine Fleischfresser. Das bekommen Antilopen immer wieder zu spüren, wenn sie um ihr Leben rennen. In einen Hyänenpo beißen Wildhunde aber auch gerne rein. Afrikanische Wildhunde sind Raubtiere. Wie Wolf, Fuchs und Schakal gehören sie in die Familie der Hundeartigen. Die Tiere leben in Rudeln, angeführt von einer Leithündin und ihrem Leithund. Nur sie zeugen Nachwuchs. Aber bei der Aufzucht helfen alle mit. Sie füttern, spielen und bewachen. Keine andere Hundeart kümmert sich so fürsorglich um ihre Kleinen. Doch die Wildhunde sind kurz vor dem Aussterben. Sie werden von Farmern geschossen, weil sie ihre Nutztiere reißen. Und Krankheiten wie Tollwut vernichten ganze Rudel. In freier Wildbahn leben gerade noch 3500 Tiere. Meine Begegnung mit den Wildhunden findet in Namibia statt. Das Land liegt im Süden Afrikas und grenzt an den Atlantik. Und mittendrin steht eine große Rettungsstation für wilde Tiere. Ich habe große Neuigkeiten. Hier in der Auffangstation Nankosee sind 2 Wildhundbabys angekommen. Die will ich mir natürlich sofort anschauen und ihr kommt mit. Los! Für Babys sind die ganz schön groß. Das sind Lilo und Stitch. Vor einem Monat sind die Geschwister in ihr neues Zuhause gekommen. Alles ist noch neu und ungewohnt. Wow, da sind sie schon. Hi Marlies. Hey. Nice to meet you. Wow. Marlies ist die Chefin der Station und zieht die 2 groß. Sie spricht fast jede Tiersprache, aber leider kaum Deutsch. Deswegen übernehme ich das Reden. Das geht schnell, wir kommen gleich rein. Okay. Sie sind 6 Monate alt. Wir beschnuppern uns erst einmal. Nicht nur mein Herz hüpft. Wir sind jetzt aufgeregt, deswegen springen die so rum. Aber sie haben auch Angst. Do we need to be scared? Will they come close? No, they won't come yet. Ich frage Marlies, ob wir Angst haben müssen. Aber da wir groß sind und sie noch sehr jung, greifen sie uns nicht an. Wir begeben uns auf Augenhöhe. Runtersetzen? Okay. Calm them down. Je weniger wir uns bewegen, desto schneller entspannen die Tiere. Jetzt spielen sie miteinander. Das heißt, sie haben sich auch ein bisschen beruhigt, dass wir da sind. Marlies haben sie schon als Ersatzmama anerkannt. Wie die beiden hierher gekommen sind, das zeige ich euch jetzt. Marlies und ihr Mann Rudi bei einem Rettungseinsatz. Ein Farmer hat auf seinem Land 2 junge Wildhunde gefunden. Von Mutter und Vater fehlt jede Spur. Allein haben sie keine Überlebenschance. Also ab in die Rettungsstation Nankosee. Denn in Namibia gibt es nur noch 300 wildlebende Wildhunde. Jedes gerettete Tier zählt. Hier haben sie ein sicheres Zuhause und werden gut versorgt. Heute kommt der Onkel Doktor. So, der Tierarzt ist jetzt da. Wir müssen die Wildhunde betäuben, sonst wird es zu gefährlich. Ich bin mal gespannt, was wir jetzt machen. Ich versuche einfach mal, so viel ich kann, zu helfen. Tierarzt Rudi und sein Team bereiten die Spritzen vor. Die richtige Menge Betäubungsmittel ist wichtig. Nicht zu wenig, aber auch nicht zu viel. Das hängt vom Gewicht ab. Wir wetten jetzt gerade mal, wie viel die kleinen Wildhunde hier wiegen. Ich habe geschätzt, dass
das Männchen so 16 Kilogramm wiegt und das Weibchen 15 Kilogramm. Marlies denkt, sie sind ein bisschen leichter. Ich bin mal gespannt, wer die Wette gewinnt. Spritzen mag niemand, auch kein Wildhund. Damit sie Tierarzt Rudi nicht beißen, hat er ein Hilfsmittel dabei. Das ist ein Luftdruckgewehr und je nachdem, wie weit der Hund jetzt weg ist, desto stärker müssen wir den Luftdruck einstellen. Und wir versuchen natürlich, möglichst nah ranzukommen. Also Rudi, let's go. Let's go. Höchste Konzentration. Der Pfeil darf den Hund nicht am Gesicht verletzen. Deswegen zielt Rudi auf die Hinterläufe. Das ist schwierig, weil sie die ganze Zeit so hibbelig sind und nicht stehen bleiben. Der Schuss muss sitzen. Wow, Volltreffer. Den will er sich jetzt natürlich wieder rausziehen, den Pfeil. Aber das Betäubungsmittel ist schon im Blut und wird bald wirken. Jetzt müssen wir noch das Weibchen erwischen. Rudi hat nachgeladen. Auch der Pfeil trifft sein Ziel. Das Männchen hat sich schon mal hingelegt, es merkt schon, wie es müde wird. Wir müssen uns jetzt ruhig verhalten, denn je mehr wir die Hunde aufregen, desto länger dauert es auch, bis sie sich hinlegen und ruhig werden. Schaut mal. Oh, da ist jemand müde. Und auch das Weibchen hat Wackelpudding in den Beinen. Während ihr Bruder schon von fetten Warzenschweinen träumt, versucht Lilo wach zu bleiben. Dann schlummern beide und ich fasse zum ersten Mal in meinem Leben einen Wildhund an. 16 Kilo könnte stimmen. Das Tier kommt auf den Behandlungstisch. Der fühlt sich sehr angenehm an. Also das Fell ist schon so ein bisschen struppig, klar. Er liegt ja auch hier im Dreck rum. Aber auch ein bisschen weich. Mit einem Stethoskop kontrolliere ich den Herzschlag. Dung, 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 dung. Wow, er hat jetzt einen sehr langsamen Puls, aber das liegt natürlich an der Betäubung. Und I think he's fine. Es geht ihm gut. Er hat ein bisschen erhöhte Temperatur, aber hier ist es auch sehr heiß. Also 40 Grad haben wir gemessen. Normalerweise hätten sie so 38 Grad. Wegen der Betäubung kann die Temperatur etwas steigen. Ich nutze die Gelegenheit und werfe einen Blick auf das Raubtiergebiss. So hält er seine Beute fest mit den Fangzähnen. Hier, schaut mal, die sind riesig. Vorne sieht man auch die ersten Schneidezähne. Wie bei uns, er hat noch ein paar Milchzähne, die noch rausfallen. Und hier kommen schon erwachsene Zähne nach. An der Seite sitzen oben und unten Reißzähne, die sogenannte Brechschere. Damit zerkleinert das Raubtier das Futter. Das hier sind die Reißzähne, ne? Wow. Von dem möchte ich nicht gebissen werden, auch wenn er noch so klein ist. Jetzt kriegt der Wildhund eine Art elektronischen Ausweis verpasst. Also jeder Hund bekommt jetzt einen Chip unter die Haut gesetzt. Dieser Chip hat eine bestimmte Nummer, das kann man mit diesem Gerät ablesen. Und falls der Hund mal ausgewildert wird und man ihn wiederfindet, weil er zum Beispiel verletzt wurde oder sowas, dann kann man das mit Hilfe von diesem Gerät wieder ablesen, den Chip, und sieht also diese Nummer und weiß, das ist unser Männchen. Mit einer Spritze setzen wir das kleine Teil unter die Haut. Davon spürt der betäubte Welpe nichts. Jetzt kann ich ja mal schauen, ob ich die Nummer finde. Ja, oh, das ist eine ganz, ganz lange Nummer. Die muss man sich aufschreiben, sonst vergisst man die wieder. Jetzt kommt das Wiegen. Marlies und ich haben gewettet, wer das Gewicht richtig geschätzt hat. Ausgewachsene Männchen bringen 35 Kilogramm auf die Waage. Weibchen sind mit 27 Kilogramm etwas leichter. Stitch ist erst 6 Monate alt und dürfte wesentlich weniger Pfunde auf die Waage bringen. 22 Kilo hat die Waage gesagt, wir müssen aber noch 4 Kilo abziehen wegen dieser Plane. 22 minus 4 sind also 18 Kilo. Da lag ich mit meinen 16 ein bisschen daneben, aber immer noch besser als Marlies. Die hat nämlich gesagt, weniger als 15. Der Punkt geht an mich. Danke, Stitch. Zum Schluss kriegt er jetzt noch eine Impfung gegen Tollwut. Okay. Die ist ganz wichtig, denn bekommt nur ein Tier die Krankheit, steckt es alle anderen an. Und Tollwut ist tödlich, auch für Menschen. Jetzt ist Lilo dran.
Aber es gibt Komplikationen. Die Betäubung wirkt nicht so gut. Vermutlich ist das Weibchen schwerer als ihr Bruder und die Dosis war nicht stark genug. Jetzt muss es schnell gehen. Rudi säubert den Einstich. Marlies bringt den Chip an. Nach wenigen Handgriffen hat die Kleine alles überstanden. Das war jetzt ganz schön aufregend, besonders weil das kleine Weibchen so halb wach war und wir echt aufpassen mussten. Ich hoffe, sie träumen gut und jetzt können sie eigentlich schon bald wieder rumspringen. Langsam kommen sie wieder auf die Beine, aber der Boden schwankt noch gewaltig. Bald sollen sie mit 2 älteren Wildhunden von Nankosé verkuppelt werden. Denen bringe ich jetzt eine Riechprobe von den Welpen. Wir sind jetzt hier im Gehege von Lady und Liska. Das sind die 2 Wildhunde, die unsere kleinen Wildhund-Welpen dann aufnehmen sollen. Und hier habe ich das Geschenk dabei, die Wildhund-Welpenkacke. Riecht noch ein bisschen. Mal sehen, was die beiden dazu sagen. So, I'll just drop it here. Yeah, you can find a spot. Ich leg's mal hier hin. Mit etwas Abstand warten wir auf die Hunde. Da kommen sie. Lady ist 2, Liska 13. Nachwuchs haben die 2 leider noch nicht bekommen. Marlies hofft, dass das mit Lilo und Stitch besser klappt. Bevor sich die Tiere persönlich beschnuppern dürfen, bringt man ihnen zunächst Kot. So können sie sich aneinander gewöhnen. Wir haben ihnen jetzt immer so kleine Fleischbröckchen hingeschmissen, um sie zu uns zu locken. Aber natürlich sind sie jetzt von dem Fleisch abgelenkt und merken gar nicht, dass da Kot rumliegt. Deswegen schmeißen wir jetzt mal den Kot und schauen, was passiert. Guter Wurf, direkt vor die Nase. Aber interessiert die Wildhunde nicht wirklich. Vielleicht hilft mehr Kot. Jetzt hat er tatsächlich nach dem Kot geschnappt. Habt ihr es gesehen? Er hat natürlich gedacht, ich schmeiße ihm jetzt gerade Fleisch und er hat es mit dem Mund aufgefangen. Das hat bestimmt nicht gut geschmeckt. Also, das Kackexperiment hat nicht so richtig was gebracht. Sie haben zwar dran gerochen, aber so eine richtige Reaktion haben sie eigentlich nicht gezeigt. What's the plan? Keine Reaktion ist besser als eine bösartige Reaktion wie Knurren und Bellen. Das würde bedeuten, dass Lady und Liska die Welpen nicht riechen können. Marlies wird den Versuch wiederholen und das Verhalten der Wildhunde weiter beobachten. Hier auf Nankosé gibt es allerdings auch noch ein ganz großes Rudel. Da ist wahrscheinlich ein bisschen mehr Action los und da will ich jetzt mal hingehen. Tschüss Liska, tschüss Lady, tschüss Marlies. Tschüss. In der Tierstation erforschen die Mitarbeiter das Verhalten von Wildhunden. Dieses Rudel lebt seit ein paar Jahren auf Nankosé. Es sind Brüder und Schwestern. Auf einer Beobachtungsplattform vor dem Gehege erwartet mich Tierpflegerin Colette. Ich sehe hier schon gerade einige. Wow! Das sind sie. Das sind ist ein sie. Riesenrudel, gell? Wie viele sind das denn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, da liegt noch eins drüben am Busch. Ja, 13 müssten es eigentlich sein. 13 müssen es eigentlich sein. Die anderen 2 sind bestimmt irgendwo in diesem Gehege. Das ist schon ziemlich groß. Unterm Busch oder liegen im Schatten und ruhen sich aus. Ja, hier ist ja Ja. jetzt auch gerade nicht viel los. Können wir irgendwas Nee. machen, dass ein bisschen mehr Action ist? Natürlich, natürlich. Ihr habt ein bisschen Hühnchen dabei. Dann können wir ein paar Stückchen reinwerfen und sehen, was passiert. Sollen wir? Dann lass uns die Party starten. Schaut mal. Und schon werden müde Wildhunde munter. Wow! Sogar gesprungen. Wie sind die 13 denn hier hingekommen? Das war eigentlich vor so 5, 6 Jahren. Und Rudi und Marlies hier auf Nankosé haben einen Anruf bekommen von einem Farmer, mehr im Norden von Namibia. Die Gegend dort heißt Mangeti. Und da sind auch viele Farmer dort. Und natürlich, wie zu oft passiert, wurde ein Rudel von Wildhunden geschossen. Und dann hat der gleiche Farmer eigentlich ein Den. Eine Höhle, ein Unterschlupf? Ja, genau. Ja. Gefunden mit 14 Welpen drin.
Und er wollte die nicht erschießen, Gott sei Dank. Und dann hat er hier bei Nankosé angerufen. Der Rudi ist sofort geflogen mit Marlies zusammen. Die haben die 14 Welpen abgeholt und wieder zurückgebracht. Und leider ist Anna gestorben. Jetzt haben wir 13, aber das ist die Geschichte. Sehr gute Zahl, 13. Genau, Von Glückszahl. 14. 13 ist auch das Alter, das Wildhunde im Durchschnitt in einem Gehege erreichen. In der freien Wildbahn werden sie nur etwa 10 Jahre alt. Besonders schön finde ich ja dieses gefleckte, fast bunte Fell. Wissenschaftler nennen sie auch den bunten Wolf. Ist es bei jedem Hund gleich, bei jedem Wildhund, oder sind es unterschiedliche Flecken? Alle Hunde haben verschiedene Muster. Und so kann man sie auch ziemlich leicht erkennen. Vom Muster her. Aber man kann sie unterscheiden. Natürlich. Leicht gesagt. Im Rudel erkenne ich keine Unterschiede. Aber schaut man sich die Tiere einzeln an, dann ist das Fell tatsächlich ganz unterschiedlich gemustert. Seht ihr? Und was natürlich auch sehr auffällig ist, sind diese riesigen Ohren, die sich ständig in verschiedene Richtungen bewegen und ganz aktiv sind. Damit hören sie aber nicht nur sehr, sehr gut, sondern damit können sie sich auch abkühlen. Schaut mal. Wie andere Hunde haben auch Wildhunde keine Schweißdrüsen auf der Haut und können nicht schwitzen. Zum Abkühlen hecheln sie. Zusätzlich haben sie an den Ohren eine eingebaute Klimaanlage. Warmes Blut fließt durch ganz feine Gefäße in den Ohren. Dabei entweicht die Wärme über die große Oberfläche der Haut nach außen und innen sinkt die Temperatur. Das funktioniert so ähnlich wie bei einem Kühlschrank. So behält das Tier einen kühlen Kopf. Können die 13 Wilden hier denn auch wieder ausgewildert werden? Anna, leider nicht. Auf Nankosé versuchen wir so viel wie möglich wilde Tiere wieder auszuwildern. Okay. Aber bei diesen 13 geht's leider nicht. Die wurden von Hand aufgezogen und haben natürlich das Jagen nie richtig gelernt. Ja. Und es ist einfach zu riskant, die auszuwildern. Und hier werden die gut aufgehoben, wir füttern sie, ganz gutes Leben und ja, ist viel sicherer. Aber das, was wir denen jetzt gerade reingeschmissen haben, das reicht wahrscheinlich nicht für 13 Wildhunde, oder? Nee, auf keinen Fall. Das war nur die kleine Vorspeise und jetzt gibt die richtige Hauptspeise. Jam, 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 Mittagessen. So. In der Dämmerung funkeln die Augen der afrikanischen Wildhunde, wenn sie auf Beutefang gehen. Das Rudel stimmt sich auf die Jagd ein. Sie beschnuppern sich und spielen miteinander. Das bedeutet, zusammen sind wir stark. Meistens hat es das Rudel auf Antilopen abgesehen. Einer stürzt sich auf die Beute, die anderen folgen nach und nach. Das Tier hat keine Chance. Es sieht grausam aus, aber Wildhunde töten schneller als große Raubkatzen. Lange muss die Antilope nicht leiden. So Leute, jetzt wird's gefährlich. Wir gehen ins Gehege der afrikanischen Wildhunde rein. Meine Hände sind schon ganz schwitzig. Wir haben ein Riesengeschenk dabei, nämlich ein Warzenschwein. Also, ich hoffe, Sie sind uns freundlich gesinnt. Warum ist es denn so gefährlich, Colette? Anna, die kriegen zwar diese leckere Mahlzeit, die wir mitbringen, aber mit den Wildhunden, die Stimmung könnte ganz plötzlich kippen. Man weiß nie. Und dann könnten sie plötzlich angreifen. Und deswegen müssen wir immer sehr vorsichtig sein. Es ist gefährlich. Okay, also ich höre einfach auf das, was du mir sagst. Genau so ist es. Das ist das Sicherste. Ranger Johannes macht den Weg frei. Wir sitzen im hinteren Wagen. Vor uns liegt das Warzenschwein. Kaum sind wir im Gehege, ist das Rudel da. Ohne Zaun zwischen mir und den Tieren bekomme ich ein mulmiges Gefühl. Die Wildhunde haben den Braten gerochen. Hört euch mal diese Schreie an. So klingen hungrige Raubtiere. Die sind aufgeregt, wir sind aufgeregt. Ja, alle aufgeregt. Seid ihr auch aufgeregt? Nach einer kurzen Fahrt erreichen wir den Rastplatz. Johannes gibt das Warzenschwein frei. Ein Tier schnappt sich den 80 Kilogramm Brocken und zieht ihn runter. Der Rest Teamarbeit. Boah. So, Anna, Mutprobe. Traust du dich runter? Wenn du sagst, es ist okay, runterzugehen, vertraue ich dir. Okay, machen wir es.
Die hungrige Meute steht nur ein paar Meter weit entfernt. Also meine Knie schlottern schon. Ich möchte nicht das Warzenschwein sein. Aber die Wildhunde beachten uns gar nicht. Sie sind zu sehr mit Fressen beschäftigt. Colette, kriegen die jetzt jeden Tag so ein riesen Warzenschwein zu fressen? Nee, natürlich nicht. Das wäre einfach zu viel. Die würden dann auch zu dick werden. Und deswegen ist es nur so, ich würde mal schätzen, so 1 oder 2 Mal im Monat machen wir das. In der Wildnis erjagen sie auch nicht jeden Tag ein Tier. Gibt es denn jetzt eine Rangfolge beim Fressen? Darf jemand zuerst fressen oder dürfen sich alle gleichzeitig drauf stürzen? Anfangs alle gleichzeitig draufstürzen. Die brauchen jetzt die Stärke, das ganze Tier auseinanderzureißen. Einer allein könnte das gar nicht. Nein, natürlich nicht. Und dann, wenn das Tier jetzt kleiner wird und jeder hat sein Stückchen Fleisch oder Knochen oder was auch immer, dann ja, dann ist es unser Alpha-Female, die bestimmt halt, was jetzt los ist. Das im Rang ranghöchste und wer- Weibchen, ja? Genau, das ranghöchste Weibchen. Und die anderen, die jetzt nicht mehr so viel abkriegen, weil die nicht ganz so hoch sind im Rang, die werden dann auch so quietschen, kann man sagen. Das hören wir gerade schon und im das hören wir Hintergrund. gerade. Und die fragen halt für Fleisch. Bitte, bitte, ich will auch jetzt mehr abkriegen. Darf ich auch weiter fressen? Im Rudel hat die Leithündin das Sagen. Alle anderen Tiere ordnen sich unter und folgen ihren Befehlen. Woran merken wir jetzt, dass vielleicht die Stimmung kippt und die uns jetzt auch angreifen könnten? Das Weibchen, das ranghöchste Weibchen jetzt halt, die wird den anderen sagen, wenn sie jetzt nicht mehr so bequem ist oder so ruhig ist, die wird, wie sagt man das, graulen. So ein bisschen knurren. So knurren, ein bisschen knurren. Und die anderen ahnen es dann sofort, das hören sie sofort und dann wissen sie, okay, jetzt hat irgendwas geändert, jetzt greifen wir an. Das Warzenschwein wird immer weniger. Ein paar Hunde werden auf uns aufmerksam. Vielleicht denken sie, dass wir ihnen etwas wegnehmen wollen. Plötzlich kippt die Stimmung. Jetzt können wir langsam einsteigen. Wir bringen uns schnell in Sicherheit. Immer ruhig bleiben, gut gemacht. Immer ruhig bleiben. Immer ruhig bleiben. Ich brauche eine Pause. Und jetzt mein Blog. Da könnt ihr noch mal alles sehen, was ich heute so erlebt habe. Diesen Blog gibt's auch im Internet. Es gibt Wildhundzuwachs auf der Tierstation Nankosee. Die Welpen Lilo und Stitch. Jetzt spielen sie miteinander. Bruder und Schwester müssen heute zum Tierarzt. Vor der Untersuchung betäubt Rudi die kleinen Raubtiere. Boah, Volltreffer. Den will er sich jetzt natürlich wieder rausziehen, den Pfeil. Ich trage zum ersten Mal einen Wildhund in meinen Armen und schaue in das Raubtiergebiss. Von dem möchte ich nicht gebissen werden, auch wenn er noch so klein ist. Beim Weibchen lässt die Betäubung schnell nach. Puh, das war jetzt ganz schön aufregend. Auf Nankosee lebt auch ein großes Wildhundrudel. Die bekommen Hühnchenhäppchen. Wow, in der Luft gefangen. Wir fahren in das Gehege. Als Hauptspeise kriegen die Hunde ein Warzenschwein. Also meine Knie schlottern schon. Ich möchte nicht das Warzenschwein sein. Fast hätten uns die Raubtiere angegriffen, um ihre Beute zu verteidigen. Immer ruhig bleiben, gut gemacht. Immer ruhig bleiben. Immer ruhig bleiben. Leicht gesagt, bei den wilden Wildhunden. Puh, da bin ich jetzt doch ganz schön ins Schwitzen geraten. Aber es ist ja alles gut gegangen und ich fand die Wildhunde richtig cool. Ihr auch, oder? Wir gehen jetzt noch eine Runde spazieren und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin bleibt tierisch interessiert. Servus. Nati! Sie fürchtet sich nicht, sie geht ganz nah ran, sie schaut ihnen ins Gesicht. Sie lockt sie mit Tricks, gewinnt ihr Vertrauen, nur manchmal wird's auch nix. Doch irgendwann klappt es dann. Anna und die